Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Left 4 Dead 2. Mit mir und dem. Und mit mir. Genau, mit mir und mir. Mir und mir, Richtig. Ich und du sind ein gutes Team. Ah, wir zwei sind ja fast allein, oder? Ja, nein, die anderen machen mir eben zu viel. So, ich hasse es mit Generatoren einsammeln. Ich mache das so nicht gern. Moment, wir müssen Benzinkanister einsammeln, für zum Generatoren füllen. Ja. Was habe ich gesagt? Oh, Jockey, Jockey! Generatoren sammeln. Ja, das meine ich natürlich. Ja, du, es wäre vielleicht gescheit, wenn wir zusammenbleiben würden oder so. Ja, wenn ein Jockey kommt, muss ich den vernichten. Also, du bist der Führer, ich folge und schütze. Verstanden. Los, mein La, Führer! La, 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 da trennen wir uns doch das paar Mal. Ah. Ich nehme auch gerade einen. Hä? Ja, nimmst auch gerade einen. Rochelle und Coach schützen uns gut. Ah. Ja, Und da oben sind ja auch noch Snipers, die uns ein bisschen schützen. Also, das sollte richtig, eigentlich die kein anderen Problem Überlebenden sein. vom ersten Teil noch. Die haben natürlich nichts anderes zu tun, als da im 2 denen helfen, die es noch nicht geschafft haben, oder? Wo wollen wir da? Oh, der. Ja. Jetzt kommt eine Horde. Ich hole den hinter der Theke. Und ich gehe rauf den holen. Ah, ich warte da unten noch Oh, drinnen. da oben hat sie ja, hat sie fast keinen Zombie. Hast du ihn? Hast du ihn? Okay. Nein, also der Kanister schon, aber der Zombie, der da oben gehockt ist, Ja, nicht. das ist gleich. La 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 la. La la. Nein, Jockey! Wo? Auf dir schon? Ja. Es geht so schnell, ich sehe es nicht mal, wenn sie abgeschossen werden. Ah, die blöden Jockeys. Nein, schon die nächste Oh, Hunger. Horde. Nein, ich hab angeschossen und hat mich getroffen. Willst du da durch? Ja, ich bin Ja, voller du leuchtest so geil. Was ist denn das? Ja, ich bin voller Baumen gekommen. Vor allem, ich sehe jetzt keinen Benzinkanister Da mehr. hinten. Oh, da kommt die Horde. Also ich sehe es nicht mehr leuchten. Ja! Ach so. Cold Drinks! Warte, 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 hinter dir. Aha, ja, nimm's easy, Mann. Ich kann nur das Getränk wählen. Okay. Kannst nachher, wenn die Zombies weg sind. Hast du ihn? Ah, Spitter, Spitter drin! Ah, bitte! Ja, und jetzt muss ich ihn anladen. Nein! Ja! Und ein Hunter, ein Hunter! Ah, der ist Du tot. schiesst ja nicht auf den Benzinkanister. Nein, ich habe ihn in der Hand, ist gut. Wo ist eigentlich der? Ah, da ist noch der andere. Ich renne. Oh, da ist ein Jockey, da ist ein Jockey, da ist ein Jockey. Ich verprügle mit Benzinkanister. Ja, ich auch. Stirb. Die anderen haben abgeschossen dann. Du hörst die Musik, oder? Und merkst das Zittern? Nein. Und du weißt, was das heisst? Oh, jetzt höre ich es zittern. Oh, Warte, nein. ich benutze meinen Benzinkanister, um den abschiessen. Ich sag das. Nein. Mal, die spawnen immer wieder. Nein! Nein! Jetzt lad endlich nach, du Pissgrind! Nein, ich glaub's ja nicht! Er hat immer noch nicht nachgeladen. Ich habe jetzt dreimal nachgeladen. Gott verdammt sich! Jetzt schiesse ich einfach den Benzinkanister ab. Schon gut, er ist tot. Er ist tot. Nicht drauf Was? schiessen. Er ist tot. Oh crap, hey, sorry, aber das ist jetzt Ja, komm echt schon. behindert Da, gewesen. Benzinkanister. Da. Danke, danke. Ja, ich helfe dir nicht, ich schlage dich nur im Benzinkanister Ja, ich ab. weiß. Darum sage ich danke. Ah, okay. Nein, das ist jetzt echt blöd gewesen. Gell, ich rühre den Benzinkanister hin, will doch nur rasch draufschiessen. Er muss zuerst nachladen. Gut, bis ich endlich nachgeladen habe, rührt der fucking Tank mir einen Stein an den Kopf. Oh. Gut, bis ich das nächste Mal nachgeladen habe, hat er mich umgenockt. Ah, lass mich sein, ich bin hässig. Ich will jetzt nur noch den Benzinkanister rein tun und weg. Wow, ein Hanti. Ich habe genau schön können sehen. Ja, mich hat er noch gerade verwünscht. Wo bist du jetzt? Ich bin neben dir. Aha, du bist weg. Ich bin neben dir. Gut. Hinein. Ich bin gerade da rein, da habe ich gerade einen Rauf. Smoker gekillt. Oh, ich komme nicht rauf. Was? Jemand will mich heilen? Du musst nur die Stege benutzen, dann geht das schon. Wirklich? Oh! Fahren! Oh shit, das ist auch wieder eine Szene, die du musst gesehen hast. Es hat so lustig Ich habe doch ausgesehen. nur einen Benzinkanister, lasst mich. Warte rasch, ich würde mich gerne noch heilen, wenn Zeit ist. Oh, da geht's nicht. Wenn Zeit ist. Hallo, Herr Zombie. Ich würde mich gerne mal heilen. So. Sobald du mich einfüllen bist, heile ich mich. Uah. Medipack Kill. Okay, ich glaube, es sollte klappen. Also, sollen wirklich, oder soll er anrühren? So ein Sohn. Stress meine Eier nicht noch mehr, als sie sind. Sie sind schon blau. Nein, und eine neue Horde. Ja, sie kommen. Ja, sie kommen. Ich habe Katana. Ich gehe jetzt einfach da rauf und ich hol rasch auf Ego da das Teil. Ja, wir hängen sie vorne aus und tun doch ein bisschen. Ja, ist gut. Ich komme oben runter zu gumpen. Kann ich runtergumpen? Ja. Gut. Ja, wenn ich jetzt hängen geblieben wäre, wäre es dümmer gewesen. Das ist eben nur, wenn du drüber laufst. Aber wenn du drüber kommst, geht's eben. Ah, wirklich? Ja. M16, geil! Oh, ich will auch, ich will auch. Es hat keins mehr. Ja, es war nur ein Toter gewesen. Oh. Hey, So. Moment kurz, ist das nicht der Dings? Hä? Mo, sicher, schau dir mal an, das ist doch der Dings, der, wie heisst der? Nein, deine, Der, wo du immer spielst. Der da drinnen liegt. Ja, der, wie heisst der? Ah, voll! Wow, das Bitter, ich habe ihn vorher noch gesehen. Ah. Ja, Logo Ohne ist. Tank. Nein, nicht im Ernst, schon wieder. Mal da. Also komm, jetzt beeilen wir uns, aber echt noch 7 Kanister. Oh, er hat mich, er hat mich, er Ja. hat mich, er hat mich, er hat mich. Tötet ihn. Bin dran. Nein, ein zweiter! Nein. Oh, ich verstecke. Weißt du, wenn der den Generator würde kaputt machen, wären wir auch noch aufgeschmissen. Hey. Ich gehe einfach hinter dem Generator in Da, nimm Schutz. das. Und, Oh, und goddammit. da. Jetzt, zum und Glück helfen da. uns die dort oben noch. Ja, voll. Jetzt wären wir sowas von aufgeschmissen gewesen. Ja. Ich hol da unten. Was? Ah, da sind's. Everybody grab a weapon. Da, nimm den. Dankeschön. Oh, ich verwünsch mich nicht! Ah, und ich werde wieder geheilt. Ah, das ist so mühsam. Schlägst um dich, während du geheilt wirst. Oh yeah. Ah, ein Hunter. Nein. Und ein Jockey. Nein! Ah, was brennt da? Wer hat das? Ich weiss es nicht. Du gewesen. Ja, wahrscheinlich schon. Und da oben hat so einen Smoker, einen Smoker, einen Ja. Smoker. Hast du ihn? Ja! Ah! Joi, joi. Ja! Ja! Nein. Ah doch, ich konnte noch können töten, bevor die Rochelle Bitch gekommen ist. Ziemlich heftige Runde gewesen. Yep. Ah, ich komme nochmal mit einem. Aus dem Weg! Aus dem Weg, habe ich gesagt! Und ich habe gerade easy Legs. Oh, ich höre einen Speziellen hinter mir. Ich will nicht wissen, was es ist. Ah. Still be five more. Ja, Hunter. Und du gerade zu mir rauf. Wo hat sie den Hunter gesehen? Gut. I'm on the way. Hä? Hätten wir nicht mal können die blöden Toy Toys aufmachen? Scheiß auf die Toy Toys, Ich muss wortwörtlich. jetzt verstecken. Oh. Du siehst einfach so. Oh. Kann man da runter? Ah ja, voll. Da ist übrigens ein schnellerer Weg. Hä? Hunter. Ja, ich bin nicht bei dir. Ich Nein, bin schon am Einführen. Jockey und ein Hunter. Und Hast du noch das ist Freunde? Das ist dreimal raten, was mich gewünscht hat. Ja. Hey, nein. Ey, macht der andere etwas? Hallo? Nein. Der Coach schießt ein bisschen am Boden. Nicht im Ah. Ernst? Hallo? Jetzt. Habe ich jetzt extra müssen da raufkommen? Hast du den noch weggerührt? Ja. Ich hätte meine da auch müssen herrühren. Hey. Noch drei. Du schon wieder nach Tank. Ich höre keine Musik. Alles zittert schon wieder. Oh. Oh je, meine. Wo ist der zweite? Ja, Wo ist er? Wir müssen Da ist er! Ah nein, ist nur ein Charger. Wir müssen noch, nur ein Charger, als ob es nicht wäre. Ja, nur ein Charger, im Gegensatz zum Oh, der oben steht er. Wo? Dort. Dort. Ah, da unten ist er! Ja, vorher war jemand oben gewesen. Ah, sehr schön. Da sind sie voll easy, ja Mann. So, da oben hat so zwei. Was willst du? God damn it. God damn it. Wie kommen wir dort rauf? Da. Nein. Es fährt schon wieder an. Ich rühre runter, ich rühre runter. Ja, warte, ich bin schon da oben. Ist schon gut. Aha. Hast du zu einen genommen? Ein Hunter! Ah, ein Hunter! Ja, der ist auf mir jetzt. Ich prügel ihn gerade runter, habe ihn Gut. abgeschlagen. Lebt er noch? Nein, er ist tot. Ja, hallo. Bist du schon mal von einem Benzinkanister verprügelt worden? Weißt Das du, tut weh. Ein Boomer. Ein Boomer. Achtung, wenn du rauskommst. Ja, genau verwünscht. Yes! Eben richtig so. Du weißt, also ich kann auch richtig fies sein und jetzt einfach den Benzinkanister fallen und anzünden. Ja, mach. Ich schiesse auf dich. Oh, der macht's wirklich. Nein, schau, da ist er ja. Oh, Ja, komm, gib Gas. Ich will den Level abschliessen. Ich will nicht noch. Ah! Oh, Jockey! Nein, und jetzt zieh mich ins Feuer in den Wichser! Komm, lass mich bitte den Level abschliessen, Schoki. Ich will nicht den nochmal machen oder schneiden, das ist immer so mühsam. Nein, wir müssen zum Benzinkanister holen. Ich habe jetzt den anderen gerade vernichtet. Aha. Ich weiss. Haben wir noch zwei? Ich sehe nur Aber noch wir einen haben dort zwei. unten. Ja. Oder dann jetzt noch einen. Ja. Hey, wenn wir jetzt nicht mehr genug Benzinkanister haben. Ich habe zwar gemeint, die spawnen wieder. Ja, ich hoff's. Ja, ich auch. Achtung, lass mich durch, ich habe das Katana. Okay. Oh, da hinten haben wir schon geholt. Eben, aber einen habe ich, glaube, zerstört. Darum ist wieder einer da. Kennst du, ich bin der Last Samurai. Kennst du, es ist mir scheißegal, ich will weg von den Zombies. Oh je, er hat gerade daneben seine Zunge irgendwie komisch. Hat er vorbeizüngelt? Oh, was ist Ja, das? sowas von. Ah, das war ein Boomer gewesen. Ja, ich kann jetzt da oben noch geschwind holen. Wo da oben? Okay, mach du das. Ich tue da ein bisschen warten und ein bisschen schiessen. Hä? Findest du das gut? Willst du mir nicht helfen? Nein. Was ist, wenn jetzt irgendein ein Jockey kommt oder ein Smoker oder ein Dann komme ich mal, Charger dann komm ich oder- mal go Sali sagen. Gut. So, jetzt ist nur noch die Frage. Ja, ich hab's gesehen. Und da ist noch ein Spitter und ein Smoker und alles Haut ab, miteinander. ein Smoker, ein Smoker, ein Smoker. Er happy, er happy. Ah, Oh, Mann. God damn it. Rochelle! Bitchli! Oh, Tank. Komm, ich Nein. fülle jetzt einfach ein, ist gut. Ja. Wobei, warte mal kurz, wo spawnt der Tank? Ich habe keine Muni mehr. Da. Er kommt dort oben. Oder wo? Ja, er kommt dort oben. Ja komm, den machen wir jetzt noch rasch. Das ist ja easy. Oh, ein Hunter. Da ist der Tank, ja. Ja, und jetzt rührt das Steinli. Achtung, Benzin. Oh, ein zweiter! Hinter dir ein zweiter! Ah, ich kann jetzt mit dem Benzinkanister verprügeln. Oh, du hast immer den Benzinkanister da, ich glaub's nicht. Ey. Das ist unglaublich, Schoki. Ich rühre jetzt einfach rein. Du, schau, es Los, gibt los. fast nichts Besseres, als bei einer Zombie-Apokalypse einen Benzinkanister mit sich zu tragen. Ja, das stimmt. Haben wir jetzt dort einen gerade den Schutzraum oder hat es noch ein Weile? Da hat es noch ein Medipack, das du brauchst, gell? Dort auf Ich dem Tisch. brauch gar nichts. Ich bin ein Mann. Ich habe so Lust, um dich abzuschiessen. Oh. Oh. Aha. Oh, damn it. Drehst dich einmal kurz um. Wieder zurück. Ups. Los, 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 Rettungsfahrzeug. Ja, ich kann nicht säckeln. Mach mal! Mach! Nein. Mach! Hey, hör auf, ich habe nur noch 8 Punkte. Hey, hör auf, 7. Ja, ach scheiße. Jetzt wollte ich es noch reizen. Ja, wir haben es geschafft. Und die chillen jetzt natürlich wieder dort. Hey, ich bin Fackelträger. Was habe ich gemacht? Das ist, glaube ich, irgendeiner angezündet oder so. Oder 10 angezündet mit einem Molotow-Cocktail oder etwas. Ah ja, wahrscheinlich. Ja. The Passing war das gsi. Der Exitus als Nick, der Runenkrieger als Alice. Das letzte Mal haben wir ja nicht richtig können anschauen, weil wir einmal am Schluss gestorben sind. Jetzt sehen wir es ein bisschen besser, weil wir relativ am Anfang gestorben sind und nachher nicht mehr. Oder? Gibst du mir recht? Genau, richtig. Well, schau mal deine Schmerzmedizin an, gell? Du bist ein Mann. Ja, sicher. Du weißt, ich bin eben ein Mann und werde eben von dem her auch schwer verletzt, oder? Ah, jetzt schau mal meine Molotow-Cocktails. Wer ist jetzt ein Mann? Ja, du bist einfach ein Pyroman, ja. Ja, eben. Ach. Oh, und wie oft hast du mich verbrannt? Ja, fast so viel, wie ich Dings hatte. Ja, der Part ist gerade so in einer Minute circa fertig. Ja, fassen wir das Level doch zusammen. Der Tod am Anfang hätte nicht müssen sein, aber es ist recht in die Hose gegangen. Es gehört dazu auf jeden Fall. Und ja, mir hat's... Ach, scheisse. Ja gut, 7% Kopfschüsse ist nicht mal so ungenau, von 21% Trefferchance, oder? Von 21? Ich habe 21% Kugeln getroffen und 7% davon sind Kopfschüsse gewesen. Also so schlecht ist es ja, nicht mal gut, ja. gewesen. Das ist jeder Dritte. Eben, gell. Mhm. Ja, kannst du noch rasch... Ah nein, ich bin der Lobbyführer. Ja, du bist Ich tu noch rasch das neue Level zeigen. Das wäre der dunkle Karneval. Dein Lieblingslevel. Ja, absolute Hammer. Ja, ich finde es auch. Hm? Aber ich denke, das machen wir noch rasch im Dings, im normalen Modus, oder? Ja, können wir machen. Gut. Und nachher von dort weg, weil der ist lohnenswert, um wirklich komplett zu schauen. Alright. Ja, also in dem Fall, bis nächstes Mal. Peace! Tschüss zusammen. Ja.